Stellt euch vor, ihr matcht eine Person auf einer Online-Dating-Plattform, die ein luxuriöses, spannendes Leben führt. Stellt euch vor, diese Person nimmt euch in diese aufregende Welt mit und schenkt euch alle Aufmerksamkeit der Welt. Erfüllt euch vielleicht eine absolute Wunschvorstellung damit. Würdet ihr zu irgendeinem Zeitpunkt glauben, dass das Ganze zu gut ist, um wahr zu sein? Genau darum geht es in der Netflix-Doku Tinder-Schwindler. Und die wurde ziemlich krass diskutiert. Innerhalb weniger Tage nach der Veröffentlichung stand die Doku in den Top 10 der am meisten gesehenen Filme in 92 Ländern. Falls ihr sie noch nicht gesehen habt, Vorsicht Spoiler, der Tinder-Schwindler soll mehrere Frauen dazu gebracht haben, ihm Hunderttausende Euro zu geben. Er soll sich unter anderem als Milliardär ausgegeben haben und ihnen ganz große Gefühle vorgespielt haben. Das Geld und ihn sollen die Frauen danach nie wieder gesehen haben. Richtig heftige Geschichte und seit der Veröffentlichung der Doku ist einiges passiert. Immer mehr Frauen melden sich und sagen, dass sie auch Opfer vom Tinder-Schwindler waren. Es gibt Leute, die Simon Levayev abfeiern und sogar sagen, dass er absolut nichts falsch gemacht hat. Es gibt Menschen, die die Frauen feiern dafür, dass sie ihre Geschichte erzählt haben, aber auch Menschen, die die Frauen dafür verurteilen, auf ihn reingefallen zu sein. Und ganz viel dazwischen. Ich finde es super spannend, wie sich die Reaktionen nach dieser Doku entwickelt haben. Und als ihr uns auch noch vorgeschlagen habt, dass wir uns das Ganze mal anschauen sollen, dachte ich mir, say no more. In diesem Video wollte ich herausfinden, wieso die Doku zu so unterschiedlichen Meinungen geführt hat und wie sich diese Frauen, aber auch andere, für mehr oder weniger Fremde aus dem Internet verschulden und was hinter dieser Masche steckt, denn die ist alles andere als neu. Dafür spreche ich auch mit Psychologin und Philosophin Katharina Ohanna. Sie kennt sich mit solchen Liebesmaschen und Online-Betrug aus und hat die Doku gesehen und mir erzählt, was sie davon hält. Er hat wirklich wie so eine Filminszenierung von einem perfekten Frauentraum versucht darzustellen. Und wir sprechen außerdem mit Hannah. Sie hat in einigen Videos veröffentlicht, dass sie auch den Tinder-Schwindler gedatet hat und erzählt uns, wie das für sie war und wie sie mit den Reaktionen darauf zurechtgekommen ist. Und ich konnte es einfach gar nicht fassen, dass ich selber so wenig Menschenkenntnis hatte, dass ich auf diesen Menschen reingefallen bin und dass mir gar nicht aufgefallen ist, dass das einfach alles gelogen war. Also wenn ihr auch herausfinden wollt, warum gerade so viele Leute über diese Doku reden, warum die Frauen nicht selbst schuld sind und was diese Doku und die Reaktion über uns als Gesellschaft aussagen können, dann seid ihr hier genau richtig. Aber nochmal von vorne für alle, die die Doku nicht gesehen haben und sich jetzt gerade denken, what the actual fuck habe ich da verpasst? Shimon Hayut hat unter dem Namen Simon Levayev lauter Doku auf Tinder und Instagram ein Leben gelebt, von dem die meisten nur träumen können. Luxuriöse Restaurants, Designerklamotten, mit dem Privatjet jeden Tag in ein anderes Land reisen. Wenn so eine Person dich matchen würde und dann auch noch mit dir schreiben würde, würdest du dann nicht vielleicht auch die allerersten Red Flags sehen? Man würde vielleicht entweder sagen, okay, warum sollte so jemand auf Tinder sein und warum sollte so jemand was mit einem Normalo wie mir machen wollen? Also ich hätte mich das gefragt. Aber bei ihm gab es einen entscheidenden Unterschied. Nachdem er mit den Frauen mehr und mehr geschrieben hat und sie dann auch tatsächlich getroffen und gedatet hat, hat er sie Teil dieses Lebens werden lassen. Er hat sie ausgeführt in teure Restaurants und Hotels, hat für alles bezahlt und ihnen gezeigt, das hier ist meine Realität und du könntest Teil davon werden. Und das war der entscheidende Unterschied zu anderen Betrugsmaschen dieser Art. Er war ja eigentlich nicht fremd, man hatte ihn vorher schon gesehen, man hatte schon ein bisschen was mit ihm erlebt. Tolle Sachen, tolle Hotels, tolle Locations und er hat ganz schnell so eine Intimität hergestellt, so dieses Du bist es. Dadurch, dass er ein ziemlich gutes Gespür auch dafür hatte, welche Frauen diese Sehnsucht haben, hat es bei ihm ziemlich gut funktioniert. In der Doku erzählen die 3 Frauen Cecile, Pernilla und Eileen von ihren Erfahrungen mit dem Tinder-Schwindler. Allein diese 3 Frauen sollen sich zusammen insgesamt mit $600.000 verschuldet haben. Man sieht, wie sehr sie das mitnimmt. Sie sprechen davon, dass der Betrag sie ruiniert habe. Auch Suizidgedanken werden erwähnt. Jetzt könnte man denken, dass die meisten, die sich das anschauen, erstmal Sympathie für diese Frauen empfinden, die ihre Existenz verloren haben, dass die Leute geschockt sind und finden, dass das mutige Frauen sind, die mit so einer krassen Geschichte an die Öffentlichkeit gegangen sind. Aber das war leider nicht der Fall. Das Mitleid für die Frauen, die Opfer vom Tinder-Schwindler wurden, hielt sich bei vielen Leuten in Grenzen. Schaut man zum Beispiel auf Twitter, haben sich die Leute gefragt, wie kann man so dumm sein? Wie kann man so naiv sein? Wie kann man darauf reinfallen? Selber schuld, vor allem wenn die erste Erinnerung an die Liebe Disney ist. Und das Hauptargument für viele, sie wollten den Lifestyle, sie sind absolute Golddigger, also gut, dass er das ausgenutzt hat. Psychologin Katharina Ohanna sagt, dass in solchen Situationen den Opfern die Schuld gegeben wird, ist aber absolut nichts Neues. Ziemlich typische Reaktion, also teilweise ist da Mitgefühl da, aber ganz oft ist eben auch so richtig Hate Speech im wahrsten Sinne des Wortes. Und im Grunde genommen sagt es natürlich wie immer sehr viel mehr über die Leute, die sowas posten, aus, als über die Tatsachen. Aber das passiert eben nicht nur da, es passiert im Grunde genommen im Internet bei fast
allen Menschen, die irgendwie Schwäche zeigen oder denen was Schlimmes passiert ist. Das, was da passiert, nennt sich Victim Blaming. Das bedeutet so viel wie Täter-Opfer-Umkehr. Heißt, Menschen, die eigentlich Opfer von Straftaten sind, wird die Schuld oder eine Teilschuld an solchen Straftaten gegeben. Bestes Beispiel ist immer das Argument, naja, also wenn du dich so anziehst, dann kein Wunder, dass du belästigt wirst. Laut der Beratungsstelle gegen Hass im Netz Hate-Aid passiert diese Täter-Opfer-Umkehr oft, wie auch in diesem Fall, durch dritte, unbeteiligte Personen und ist genau der Grund, warum so viele Menschen sich dann nicht trauen, sich öffentlich zu solchen Dingen zu äußern oder Straftaten zur Anzeige zu bringen. Hannah hat sich auch entschieden, ihre Erfahrung mit dem Tinder-Schwindler öffentlich zu teilen. Sie hatte 2017 Kontakt zu ihm und hat ihn danach sogar zu einem Date getroffen. Und dann haben wir hin und her geschrieben und er war ganz nett. Und dann wurde es auch schon ein bisschen weird. Haben wir uns dann, als er in Berlin war, verabredet. Dann fing er auf einmal an, mir übertrieben viele Komplimente zu machen. Und hat halt dann super diepe Sachen erzählt. Zum Beispiel, dass er eben dann wirklich im Gefängnis war und dass er gesucht wird in einigen Ländern. Dann hat er auch irgendwann angefangen, seine Hand auf meinen Oberschenkel und so weiter zu legen. Ich habe schon den Plan gefasst, dass ich dann langsam los will. Und auch bei ihr in den Kommentaren sieht man wirklich extrem viele Reaktionen, von denen sehr viele nicht wirklich positiv sind. Ich kann das gar nicht fassen, weil ich mir immer denke, warum sollte man so eine Geschichte erfinden? Und viele Leute sagen, ja, damit will man Fame werden, also möchte man berühmt werden. Dann denke ich mir, naja, das ist aber nicht gerade, also damit möchte man doch gar nicht berühmt werden. Das ist doch nicht etwas, womit man assoziiert werden möchte, sondern eigentlich ist es für mich eher schlimm, dass ich eben nicht gemerkt habe, dass dieser Mensch nicht echt ist. Man muss natürlich erstmal damit klarkommen, wenn einem so eine Flut aus Hass entgegenrollt. Damit ist man so überfordert und man möchte auch jedem Menschen eigentlich direkt antworten, weil man wird ja öffentlich diskreditiert. Das tut einem selber natürlich weh. Und jetzt kann man sich ungefähr vorstellen, wenn Hannah schon mit so vielen Kommentaren zurechtkommen musste und ihr nicht mal was Schlimmes passiert ist, was dann die Frauen lesen mussten, die in dieser Doku von ihren Erfahrungen erzählt haben. Und auch in Interviews nach der Doku merkt man, dass Cecile zum Beispiel diese Kommentare nicht kalt gelassen haben. Was about rape with women before, you know, that if you wear a short skirt or went drinking, like you can blame yourself for what happens to you. And I feel it's the same here. And I just don't get it. We're being called gold diggers and greedy, but I don't know how a lot of gold diggers like give out over 200,000 pounds to someone. Aber die Frage, die ich mir gestellt habe, wieso geben wir in solchen Situationen eigentlich so oft den Opfern die Schuld? Das lässt sich tatsächlich erklären, denn laut der Informationsseite für mentale Gesundheit und Psychologie Very Well Mind können hier 3 Dinge mit reinspielen. Eine Sache nennt sich in der Psychologie der fundamentale Attributionsfehler. Der besagt, dass wir Fehler von anderen Leuten bei ihrem Charakter oder ihrer Persönlichkeit suchen. Bei uns würde es aber nie an uns selbst liegen, wenn was falsch läuft, sondern immer nur an den äußeren Umständen. Außerdem kann der sogenannte Rückschaufehler eine Rolle dabei spielen. Dabei halten wir uns oft im Nachhinein für schlauer, als wir eigentlich sind. So der Klassiker, also mir war von Anfang an klar, dass das passieren wird, obwohl das gar nicht stimmt. Und das erwarten wir eben auch von anderen. Und als letztes gibt es noch die Theorie vom gerechte Weltglauben. Wir wollen einfach glauben, dass wir in einer gerechten Welt leben, in der alle bekommen, was sie verdienen, auch um uns selbst zu schützen. Wir möchten nicht dran glauben, dass schlechte Dinge guten Menschen passieren können, weil das würde dann ja bedeuten, dass jede Person Opfer eines schweren Schicksals werden könnte. Auch wir, auch unsere Freunde und auch unsere Familie. Was also in jedem Fall bei einer Täter-Opfer-Umkehr im Endeffekt passiert? Erstens, es lenkt die Diskussion von dem wahren Täter, der tatsächlich eine Straftat begangen hat, meistens ab und richtet sie auf die Opfer. Und zweitens, die Leute, die das so öffentlich sagen, glauben fest daran, dass sie niemals in so eine Situation kommen würden. Deswegen müssen wir mal ganz kurz checken, wie das überhaupt passieren kann. Wie ihr euch jetzt vielleicht gedacht habt, wir leben natürlich in keiner gerechten Welt, sondern in einer, in der uns allen etwas passieren kann. Shocker, I know. Auch wenn viele Leute auf TikTok glauben, dass wenn sie in der Situation gewesen wären, dann hätten sie es natürlich anders gemacht. Ist ja klar. Cause I don't care. Yeah, immediately no. I'm telling you right now, I seen what I needed to. I'm extremely confused. You're confused, I'm fucking confused, bro. Es ist für uns super einfach, das als außenstehende Person zu sagen. Unsere Gefühle sind ja nicht involviert. Das heißt, wir können logisch auf diese Situation schauen und Dinge erkennen, die Menschen, die in dieser Situation sind, nicht erkennen können. Oder manchmal vielleicht auch gar nicht wollen. Aber diese Art von Betrug ist absolut nicht neu. Sie wird als Love Scam oder Romance Scam bezeichnet. Man weiß nicht, wie viele Fälle von Liebesbetrug es pro Jahr in Deutschland gibt, aber es wird vermutet, dass es eine sehr hohe Dunkelziffer gibt. Die Fälle, die zur Anzeige gebracht wurden, lassen darauf schließen, dass es um mehrere Millionen Euro pro Jahr geht. Denn eine Sache, die immer wieder erwähnt wird, die Scham der Opfer ist danach für viele so unfassbar groß, dass sich das sogar schlimmer anfühlen kann als die finanzielle Situation. Was man aber sagen kann, die Spuren führen fast immer ins Ausland, meistens zu Konten in Ghana, und deswegen kann sehr oft die Polizei hierzulande kaum was dagegen tun. In verschiedenen Artikeln wird unter anderem auch von Betroffenen erklärt, wie die Betrüger die Opfer dazu bringen können, ihnen Geld zu überweisen. Sie schaffen Vertrauen und Abhängigkeit, schenken den Menschen
Menschen, die sich oft auch einsam fühlen, sehr viel Aufmerksamkeit. Und wenn mal kritische Nachfragen gestellt werden, dann können Scammer sehr gut mit den Gefühlen spielen und den Opfern ein schlechtes Gewissen einreden. Und der krönende Abschluss ist dann ein vermeintlicher Notfall, in dem dann nur das Opfer mit dem eigenen Geld helfen kann. Übrigens, es gibt super viele Dinge, auf die man achten kann, wenn man sich unsicher ist, ob sein Gegenüber ein Romance-Scammer ist oder nicht. Checkt mal gerne die Infobox aus, da haben wir euch einiges zusammengesammelt. Der Tinder-Schwindler fällt aber so ein bisschen raus, weil er ja in gewisser Hinsicht echt war und die Leute wirklich getroffen hat. Und auch Hannah, die Simon auch getroffen hat, hat bis zum Schluss nicht gewusst, dass er nicht der ist, für den er sich ausgegeben hat. Man geht ja nicht davon aus, dass ein Mensch einfach nicht echt ist. So, man hinterfragt es ja nicht. Man denkt ja auch immer, oder man glaubt ja eigentlich an das Gute am Menschen. Und das ist auch das Schöne eigentlich, dass man nicht immer pessimistisch und negativ rangeht. Und wenn man sich dann in diesen Menschen verliebt, dann würde man ja auch alles für ihn tun. Und wenn ich meinen Partner liebe, dann würde ich ihm natürlich auch Geld geben, wenn er in der Klemme ist. Und es gab ja keine Anzeichen dafür, dass das alles gelogen ist. Und wenn ihr jetzt trotzdem denkt, also ich würde niemals drauf reinfallen, Psychologin Katharina Ohana sagt, dass uns das im übertragenen Sinne auch in anderen Bereichen im Alltag passieren kann. Es ist für uns natürlich total entlastend zu sagen, oh, das würde mir nie passieren. Aber was ein viel banalerer Alltag ist, wo sowas passieren kann, ist, wenn wir in einer Beziehung betrogen werden. Also da gibt es ja ganz viele, die auch gedacht, mein Partner nie. Also da wird es vielleicht deutlicher, ja, dass wir bestimmte Sachen gar nicht sehen wollen. Wir wollen eben an unserem Traum festhalten. Und das uns einzugestehen, da betrügt mich jemand, also nicht nur in einem großen Stil, sondern eben auch in kleineren Nummern, ja, das tut furchtbar weh. Da soll was wahr sein, was einfach nicht wahr war. Und alle anderen haben es gesehen, nur wir nicht. Wie dämlich sind wir denn? Auch Psychologen werden betrogen. Von daher, das kann wirklich jedem passieren, auch wenn er vom Fach ist. Ja. Wir wollen einfach eine tolle Beziehung haben, so wie wir uns das irgendwie ausgemalt haben, vielleicht als Kinder schon, und wenn dann dieser angebliche Traummensch vor uns steht, da sind wir unheimlich bestechlich. Ein weiterer Punkt, der bei dieser Diskussion immer wieder auftaucht, ist, wie absurd es ist, dass die Frauen wirklich geglaubt haben, dass sie die eine sind und dass sie zu Recht auf dem Boden der Tatsachen gelandet sind durch diesen Betrug. But it's just something funny about these girls thinking they found themselves a big fish and they're like, I'm settled for life. And then carpet came out underneath them. The look on their face when they found out, crazy, beautiful. Der Tinder-Schwindler hat ziemlich eindeutig mit dieser Wunschvorstellung vom Traummann gespielt. Aber die größere Frage ist vielleicht ja auch, warum ist das überhaupt etwas, was wir schön, anziehend oder erstrebenswert finden? Laut Katharina Ohana fängt das bei unserer Kindheit an und hört bei unserem Instagram-Feed auf. Das fing schon mit den Märchen an, muss man wirklich sagen. Die Prinzessin trifft dann den richtigen Prinzen. Disney hat es dann noch ein bisschen perfektioniert und jetzt die sozialen Medien, also gerade die Influencer auf Instagram, die inszenieren ja diese Märchen noch und nöcher. Suggerieren ständig, dass wir, was wir uns als Kinder erträumt haben, die Sehnsüchte unseres inneren Kindes, die könnten doch wahr werden. Da gibt es welche und da ist das wahr geworden. Und warum sollte uns das nicht passieren? Ja? Und die Zauberformel dagegen ist eigentlich die, wenn etwas zu schön ist, um wahr zu sein, ist es nicht wahr. Das sage ich oft Leuten in der Beratung. Der Satz tut sehr, sehr weh und da wird dann immer gegenargumentiert. Ja, aber warum sollte mir das nicht passieren? Der und der ist es auch passiert. Also das, was wir da im Internet sehen, sind geschönte Wahrheiten. Dann plötzlich trennen sie sich doch. Sie waren doch so ein perfektes Couple. Da ist er wieder, der Klickmoment der Folge. Ich habe nämlich herausgefunden, dass sich immer so einmal in der Folge so ein Lichtlein aufgeht. Das ist jetzt der Moment. Was war? Hast du nicht aufgepasst? Weil sagen wir, viele von uns haben vielleicht verstanden, dass das mit den Disney-Märchen problematischer Quatsch war. Ich weiß nicht, ob wir dasselbe über Couple Goals Bilder auf Instagram sagen können. Wow, das war die Erkenntnis. Es gibt sogar etwas, das als der Prince Charming-Effekt bezeichnet wird und in einigen Studien untersucht wurde. Es geht um das unrealistische Bild, dass Männer in den Medien oft auch als perfekt oder als eine Art Prince Charming dargestellt werden. Ein Mann, der stark und unabhängig und verantwortungsvoll und mutig ist und im Idealfall groß gebräunt und gut aussehend. Groß gebräunt und gut aussehend. Miep. Also ein stereotypisch perfekter Mann, der seine Qualitäten aus Büchern, Filmen und Märchen besitzt. David Hasselhoff? Das ist dein perfekter Mann?
Ich habe viele Fragen. Teilnehmende an solchen Studien, die unrealistische Erwartungen an Beziehungen haben, konsumieren im Vergleich auch mehr von romantisierten Darstellungen. Das kann sich dann wiederum auf die Unzufriedenheit in Beziehungen übertragen. In einer Studie wurde zum Beispiel auch untersucht, dass Menschen, die einen hohen Standard an ihren Ehepartner oder Partnerin haben, verglichen mit ihren Lebensverhältnissen und Eigenschaften, eine größere Schwierigkeit haben, eine zufriedenstellende romantische Beziehung zu führen. Und das kann wiederum Auswirkungen darauf haben, wann und ob sie heiraten in Zukunft. Das mit dem Happy End ist bei dieser Geschichte so eine Sache. Wirklich büßen musste der Tinder-Schwindler bisher nie für seine Taten. Er wurde 2019 verhaftet wegen Betrugs, Diebstahls und Fälschung angeklagt, allerdings nicht wegen des Tinder-Betrugs, sondern wegen anderen Straftaten in Israel. Er wurde zwar zu 15 Monaten Gefängnis verurteilt, musste aber nur 5 absitzen. Einige Quellen sagen wegen Corona, andere sagen, weil er sich gut verhalten hatte. Und laut The Times of Israel hat er die Betrugsvorwürfe abgestritten bei den damaligen Verhandlungen. Auch nach der Doku hat er in einem Interview mit Inside Edition gesagt, dass er die Frauen weder betrogen noch bedroht habe. Er streitet also alles ab. Er hat sogar wieder eine neue Freundin. Aber er hat immerhin zugegeben, dass er nicht der Sohn eines Diamantenmoguls ist, denn der und seine Familie sollen ihn aktuell verklagen für den Schaden, den er auf seinen Namen angerichtet haben soll. Laut der Boulevard-Plattform TMZ soll er eine Hollywood-Managerin haben und große Pläne haben, aus der ganzen Geschichte Profit zu machen, ein Buch zu schreiben, bei einer Dating-Show mitzumachen und einen Podcast zu moderieren zum Beispiel. Da könnte man jetzt mal ganz kurz drüber nachdenken, was das über uns als Gesellschaft aussagt, wenn wir solche Shows sehen wollen. Aber, und das ist ein sehr großes Aber, die Opfer haben eine riesige Plattform bekommen, um über etwas zu sprechen, was für viele Leute ein riesiges Tabu ist, und mehr Betroffene haben sich ihnen angeschlossen. Und allein das ist meiner Meinung nach ein riesengroßer Brustraus-Moment. Ich habe persönlich durch die Doku und die Recherche für dieses Video gelernt, wir glauben oft, dass wir sehr viel schlauer sind, als wir es tatsächlich sind. Wir sind keine Special Snowflakes und können alle Opfer von solchen oder anderen Maschen werden. Uns wurden ziemlich absurde Wunschvorstellungen vermittelt. Dass wir uns als Kinder Disney reingezogen haben, ist nicht unbedingt unsere Schuld, aber wir könnten langsam mal hinterfragen, wie stark diese Bilder, die wir Filmen und Social Media sehen, unsere Vorstellungen beeinflussen. Und weil eines der schlimmsten Gefühle für die Opfer die Scham ist, ein bisschen Empathie bei solchen Dingen kann nicht schaden. Achso, und überweist vielleicht erstmal kein Geld an Menschen, die ihr online kennengelernt habt und nicht gut kennt, und vor allem, wenn alles zu gut wirkt, um wahr zu sein. Jetzt würde mich mal mega interessieren, was ihr zu der ganzen Geschichte sagt. Habt ihr die Doku überhaupt gesehen? Und wenn ja, was waren eure Gedanken dazu? Schreibt mir das bitte mal in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, dann checkt einmal ganz kurz, ob ihr unseren Kanal auch abonniert habt. Und falls nicht, dann holt das bitte einmal nach. Dankeschön. Gebt dem Video auch gerne einen Daumen nach oben, das hilft uns immer sehr. Hier kommt ihr zu anderen Videos von uns und ich würde mich sehr freuen, wenn ihr nächste Woche wieder mit am Start seid. Bye!